Wir haben tausende Beratungsgespräche zu Schnarchschienen geführt. Aus diesen vielen Gesprächen haben wir für dich zusammengestellt, worauf du bei der Auswahl von Schnarchschienen achten solltest, für wen sie geeignet sind und wie man sie perfekt im Alltag nutzt. Für die Auswahl von Schnarchschienen gibt es 3 Top-Kriterien. Das wichtigste ist für mich der Tragekomfort. Denn was nutzt eine Schnarchschiene, wenn sie so unbequem ist, dass sie nicht getragen wird? Und beim Tragekomfort, da gibt es eine grundlegende Unterscheidung, nämlich zwischen einteiligen und zweiteiligen Schnarchschienen. Einteilige Schnarchschienen bestehen aus einem einzigen Block, in der Regel einem Guss. Sie sind deswegen sehr günstig in der Produktion. Aber sie fixieren den Unterkiefer und verhindern damit die seitliche Kiefergelenksbeweglichkeit. Und das kann oft Kiefergelenksschmerzen verursachen. Das ist bei zweiteiligen Schnarchschienen anders. Sie bestehen aus jeweils einem separaten Teil für den Oberkiefer und den Unterkiefer und ermöglichen so die seitliche Kiefergelenksbeweglichkeit. Für den Tragekomfort sind auch 2 weitere Punkte wichtig, nämlich wie viel Material wird verwendet und wie ist die Druckverteilung. Als Grundregel gilt: Je weniger Material verwendet wird, desto höher ist generell der Tragekomfort. Bei älteren Schienenmodellen ist mehr Material im Spiel. Neuere Modelle haben regelmäßig deutlich weniger Material. Hier mal Modelle eines Herstellers, aber unterschiedlichen Datums im Vergleich. Hier das alte Modell und hier das neue Modell. Und auch bei der Druckverteilung sehen wir deutliche Sprünge zwischen den Herstellergenerationen. So sorgt die Innenstruktur bei diesem neuen Modell für eine deutlich bessere Druckverteilung als bei dem vergleichbaren älteren Modell. Das zweite Auswahlkriterium ist dann die Kiefergröße. Auch hier gilt: Was nutzt die Schnarchschiene, wenn sie nicht zum Gebiss passt? Industriell gefertigte Schnarchschienen kommen regelmäßig in einer Einheitsgröße. Diese fällt aber je nach Hersteller unterschiedlich aus. Da gibt es aber einen einfachen Trick, nämlich dass man in einen sauberen Pappkarton beißt und dann die Maße des Abdrucks mit den Größenangaben zur jeweiligen Schnarchschiene abgleicht. Wie genau das geht, dazu haben wir ein eigenes Video gemacht, das ich hier mal verlinke. Bei individuell gefertigten Zahnarztschienen stellt sich das Problem nicht, denn sie werden auf Maß für den jeweiligen Nutzer gefertigt. Dafür sind sie aber deutlich teurer, dazu komme ich gleich noch. Das dritte Auswahlkriterium ist dann die Vorschubeinstellung. Die ist ja wichtig für die Wirksamkeit der Schnarchschiene. Es gilt: Je stärker der Vorschub, desto wirksamer die Schnarchschiene, desto höher aber auch die Gefahr, dass die Schnarchschiene unkomfortabel ist. Und auch bei der Vorschubeinstellung gibt es einen sehr deutlichen Unterschied zwischen einteiligen und zweiteiligen Schnarchschienen. Bei den einteiligen Schnarchschienen wird der Vorschub nur während der Anpassung eingestellt, das heißt nicht nachträglich, nicht nach der Anpassung. Das führt in der Praxis dazu, dass man diese Schienen nur sehr grob und ungenau einstellen kann. Der Nutzer braucht aber in der Regel für die richtige Balance aus Komfort und Effektivität eine genaue Einstellung seiner Schnarchschiene. Und genau das leisten zweiteilige Schnarchschienen. Bei diesen Schnarchschienen ist es so, dass sie separat in jeweils einem eigenen Schritt an den Oberkiefer oder den Unterkiefer angepasst werden. Das ermöglicht es, die Schieneneinstellung nachträglich zu machen. Das gibt deutlich mehr Flexibilität, denn man kann die Schieneneinstellung ohne Anpassung machen und das ist regelmäßig auch genauer. Bei zweiteiligen Schienen sehen wir im Markt eigentlich 2 verschiedene Systemtypen, nämlich die stufenlose Einstellung per Schraube, so zum Beispiel wie bei diesem System, und die gestufte Einstellung, zum Beispiel mit Abstandshaltern oder Bändern. Ich meine, dass die gestufte Einstellung in Millimeterschritten ausreichend ist. Es bedarf nicht unbedingt einer stufenlosen Einstellung. Wichtig ist, dass die Vorschubeinstellung nicht drückt. Das kann bei Abstandshaltern, die an der Seite angebracht sind, für Seitenschläfer ein Problem sein. Wenn du auf diese 3 Kriterien achtest, dann wirst du bei der Auswahl deiner Schnarchschiene eine gute Entscheidung treffen. Wir wissen aus unseren vielen Kundenfeedbacks, dass Schnarchschienen sehr wirksam gegen Schnarchen und obstruktive Schlafapnoe sind. Das zeigen übrigens auch klinische Studien. So wurde in einer Studie gezeigt,
dass der Einsatz einer Schnarchschiene das Schnarchgeräusch bei 84% der Patienten senkte. Und nicht nur das, Schnarchschienen können auch krankhaftes Schnarchen, nämlich Schnarchen mit Atemaussetzern, wirksam bekämpfen. So zeigte eine große Vergleichsstudie, dass Schnarchschienen in rund 75% der untersuchten Fälle die Anzahl der Atemaussetzer um mehr als die Hälfte senkten. Jetzt kommt ein entscheidender Punkt. Nicht jeder Schnarcher ist gleich. Eine Schnarchschiene wirkt am besten beim sogenannten Zungengrundschnarcher. Das sind Menschen, bei denen das Zurückfallen der Zunge die Hauptursache ist. Denn Schnarchschienen ziehen ja den Unterkiefer und damit den Zungengrund nach vorne und halten die Atemwege frei. Wenn du hingegen hauptsächlich durch die Nase schnarchst oder ein reiner Mundschnarcher bist, kann eine Schiene weniger effektiv sein. Allerdings kann sie auch hier helfen, da sie oft die Mundatmung reduziert und dadurch die gesunde Nasenatmung fördert. Wann solltest du eine Schnarchschiene nicht nutzen? Nun, da kommt es entscheidend auf den Gebisszustand an. Da gibt es zwei praktische Faustregeln. Es sollten jeweils 10 gesunde Zähne im Oberkiefer und Unterkiefer vorhanden sein. Das heißt insgesamt mindestens 20 gesunde Zähne. Deren Verteilung sollte dabei wie folgt sein: 5 gesunde Zähne jeweils auf der linken und der rechten Seite des Oberkiefers sowie weitere 5 gesunde Zähne auf der jeweiligen linken und rechten Seite des Unterkiefers. Sind diese Faustregeln nicht erfüllt, dann solltest du auf jeden Fall vor Nutzung einer Schnarchschiene mit dem behandelnden Zahnarzt oder der Zahnärztin sprechen. Brücken, Kronen oder Implantate sind übrigens kein Hinderungsgrund für Schnarchschienen, wenn sie fest verankert und im guten Zustand sind. Weitere Kontraindikationen bei Schnarchschienen sind lockere Zähne, insbesondere im Schneidezahnbereich, weil dort der Vorschubdruck am stärksten ist. Kieferschmerzen oder Kiefergelenkserkrankungen, Zahnspangen, Knirscherschienen oder sogenannte Aligner, denn man kann diese Schienen nicht, jeweils in der Regel nicht, mit Schnarchschienen kombinieren. Chronisches Asthma oder Epilepsie, weil es dann zur Atemnot kommen kann. Was wir im Beratungsalltag schon ab und zu hören, sind Beschwerden über typische Nebenwirkungen von Schnarchschienen, wie zum Beispiel Zahnsensibilität. Die gibt es in der Tat gelegentlich, aber die gute Nachricht ist, dass die meisten Nebenwirkungen nur vorübergehend sind und sich gut beheben lassen. Ich gehe mal auf die 3 häufigsten Nebenwirkungen ein, die uns von Kunden in unserer Beratungspraxis genannt werden. Du hast empfindliche Zähne. Dann empfehlen wir 3 bis 4 Mal nach dem Aufstehen die Kiefer aufeinander zu pressen oder mit den Zähnen zu klappern. Das Kiefergelenk fühlt sich verspannt an oder du hast Schmerzen am Ohransatz. Dann ist unsere Empfehlung, mit der geöffneten Hand vorsichtig Druck nach hinten auf den Unterkiefer ausüben. Das ist übrigens generell eine gute Übung, um das Gebiss nach Gebrauch der Schnarchschiene morgens zu normalisieren, das heißt wieder in den Normalzustand zu bringen. Alternativ kannst du auch kurz auf der rechten oder linken Zahnkranzseite auf einem Kaugummi kauen. Dritte Nebenwirkung, die wir ab und zu schon hören, ist starker Speichelfluss. Das ist zu Beginn manchmal ein Problem, aber das legt sich in der Regel. Es kann dabei gut helfen, vorübergehend den Vorschub der Schnarchschiene zu verringern. Tja, was kosten denn Schnarchschienen? Bei ordentlichen Konfektionsschienen liegt der Preis so zwischen 50 € am unteren Ende und bei ca. 140 € für Top-Konfektionsschienen am oberen Ende. Für eine zahnärztliche angefertigte Schiene muss man schon mit zwischen 800 bis 1400 € an Kosten rechnen. Bei einfachem Schnarchen, das heißt Schnarchen ohne Atemaussetzern, werden Schnarchschienen generell nicht von den Krankenkassen erstattet. Denn Schnarchen ohne Atemaussetzer wird nicht als Krankheit angesehen. Bei obstruktiver Schlafapnoe hingegen werden zahnärztlich gefertigte Schnarchschienen unter bestimmten Voraussetzungen von den gesetzlichen Krankenkassen in Deutschland erstattet. Ich habe hierzu bereits ein ausführliches Video gemacht, das habe ich dir in der Videobeschreibung verlinkt. Du kannst deine Schnarchschiene mit milder Seife und lauwarmem Wasser reinigen. Alternativ gibst du etwas Mundwasser in einem Becher und reinigst die Schnarchschiene mit Hilfe einer Zahnbürste in dieser Lösung. Nach spätestens einer Minute nimmst du die Schiene aus der Flüssigkeit und spülst sie mit klarem Wasser ab. Für die ideale Reinigung kannst du spezielle Reinigungstabletten oder Gels verwenden. Wichtig: Nutze auf keinen Fall Zahnpasta oder normale Prothesenreiniger für die Reinigung. Die Inhaltsstoffe
können die Oberfläche der Schiene beschädigen. Ich hoffe, dieses Video hatte einen guten ersten Überblick über das Thema Schnarchen gegeben. Wenn du Fragen hierzu hast, schreib sie doch bitte in die Kommentare. Ich beantworte sie gerne. Bis zum nächsten Mal.